Fips, der Affe. Fips, der Affe. Freilich, einmal will es scheinen und wir hoffen schon und meinen, dass uns dieser Fips gefalle, aber gleich ist's wieder alle. Wie er war, so ist und bleibt er. Weise schütteln ihre Häupter und so wissen wir bestimmt, was er für ein Ende nimmt. Jeder kriegt, was jeder tut. Schlechtigkeit bekommt nicht gut. Seht nur mal, da sitzt er ja auf dem Baum in Afrika. Ein Matrose fährt im Kahn barfuß auf dem Ozean, doch wie er ans Ufer tritt, bringt er zwei Paar Stiefel mit. Ein paar große, ein paar kleine, also für verschiedene Beine. Und man sieht und merkt sogleich, dieser Mann ist schmerzensreich. Kaum zieht aber dieser Mann einen seiner Stiefel an, so bemerkt man augenscheinlich, dass der Schmerz nicht mehr so peinlich. Ja, bei Stiefel Nummer zwei wird er gänzlich sorgenfrei, sucht in frohem Dauerlauf seinen Nachern wieder auf und lässt, so wie aus Versehen, das Paar kleine Stiefel stehen. Ei! Denkt Fips nach Affenbrauch. Diesen Spaß mach ich mir auch. Und, oh weh, im schönsten Glück kehrt der frohe Mann zurück. Laufen wäre jetzt das Beste. Säßen nicht die Stiefel feste. Gleich fasst ihn der Mann und spricht, still mein Sohn und strample nicht. Dieser Mann mit Namen Schmidt nimmt ihn nach Europa mit. Meister Krüll als ein Friseur nährte sich mit Kamm und Scheer. Mancher kam aus seinem Haus schon als netter Mensch heraus. Auch der heimkehrende Schmidt ging nach Krüll zum Haareschnitt. Wie nun der den Affen sieht, so belebt sich sein Gemüt. Teils mit Gelde, teils mit Rosen kauft er ihn von dem Matrosen und er freut sich ungemein. Einstmals lässt er ihn allein, geht zum Seitenkabinette, seiner stillen Wirkungsstätte, wo er Glanzpomade braute, Zöpfe flocht, Perücken baute und vollbringt mit kluger Hand, was sein reger Geist erfand. Eben jetzt erscheint im Laden, dünn von Kopf und dick von Waden, ein gewisser Bauer Dümmel, setzt sich nieder, riecht nach Kümmel und befiehlt, dass man ihn schere, was auch dringend nötig wäre. Hup, da sitzt auf seinem Rücken schon der Fips, um ihn zu zwicken. Schnipptisch, schnapp, die Haare fliegen, Dümmel macht es kein Vergnügen. Au, jau, dieser scharfe Schnitt nimmt ein Stück vom Ohre mit. Während Dümmels Wegesange fasst der Fips die Kräuselzange, die Nase dampft und zischt, Dümmel sein Verstand erlischt. Alle Außendinge schwinden, nur die Schmerzen ziehen und münden in den einen Knotenpunkt, den er hier ins Wasser tunkt. Jetzt kommt Krüll aus seinem Zimmer. Was vernehme ich für Gewimmer, fragt er, zornig, und die Rechte droht mit einer falschen Flechte. Aber seine Hand erlahmt. Meister Krüll ist eingerahmt. Diese Gegend ist nicht heiter, denkt der Fips und macht sich weiter. Wohlbeleibt und Rosen frisch. sitzt ein Herr an seinem Tisch. Vor ihm prangt der schöne große Pudding mit der roten Soße. Und er spricht und streicht die Weste. Pudding, du bist doch der Beste. Aber, ach du meine Güte, plötzlich stockt das Herz geblühte. Angeregt von Wohlgerüchen hat sich Fips herbeigeschlichen, um mit seinen gierigen Händen diesen Pudding zu entwenden. Ätsch, das Ding hat große Hitze. Der Herr hat eine Mütze und als dünnes Ungemach folgt die rote Soße nach. Unvermutet, unverschuldet steht der Dicke da und duldet. Hört nichts mehr und sieht auch nichts wegen dieses Bösewichts. Weit berühmt durch sein Gebäck ist der Hofkonditor Köck. Seine Krapfen, seine Brezen sind besonders hoch zu schätzen. Horch, sprach er und wurde blass. In dem Laden rappelt was. Wohlbegründet ist sein Schrecken. Ein Fips versieht sich mit Gebäcken. Seinen langen Wickelschwanz ziert ein brauner Brezelkranz. Auf den Daumen, wie auf Zapfen, sitzen vier der besten Krapfen. Rasch will Köck den Schweif erfassen, muss ihn aber fahren lassen. Seine Hände sind zu glatt, weil er Teig gemängelt hat. Sie, da kommt ja gerade die gute Mamselkrop mit Topf und Tute. Schon hat Fips sie umgerannt. Rücksicht ist ihm unbekannt. Seine Krapfen sind zerstreut. Das kommt von der Heftigkeit. Froh auf Krücken springt heran ein kreuzkrummer Bettelmann, ganz beseelt von dem Verlangen, sich die Brezeln einzufangen. Fips beraubt ihn seiner Stütze. Putsch, da liegt er in der Pfütze. Aber ach, nur eine Brezen hat von den geraubten Schätzen Fips noch glücklich mitgebracht. Unterdessen kommt die Nacht, hohl im Leibe. Voller Trauer springt er über eine Mauer. Hier, so denkt er, find ich Ruhe. Autsch, da schnappt die Falle zu. Also fort im Abendrocke, wohlbewehrt mit Sack und Stocke, tritt ein Herr aus dem Gebäude und bemerkt mit Seelenfreude, Endlich hab ich ihn einmal, der mir meine Hühner tal. Schlupp, ist er im Sack versteckt, nur der Schwanz bleibt unbedeckt. Den benutzt der Herr als Griff. Wie da der Steckenpfiff und nach langer Züchtigung, ohne viel Besichtigung, schließt er ihn für jeden Fall in den leeren Hühnerstall. Dieses tat Herr Dr. Fink, der vergnügt, zu Bettiging. Züchtigung, der Herr Dr. Fink, der er in den Leeren Hühnerstall. Werden Sie, der Herr Dr. Fink, der Herr Dr. Fink, der Herr Dr. Fink, der Herr Dr. Fink. Morgens früh, so gegen Achte, ging der Doktor hin und dachte, Will doch sehen, wen ich erhascht. Ei, wie ist er überrascht, als beschämt und lendenlahm Fips aus seinem Sack kam. Und Frau Dokturn und das nette kleine Lieschen und die Jette, Oh, wie sind sie voll entzücken, einen Affen zu erblicken. Aber zwei, die noch dabei, sind nicht von Bedenken frei. Das sind, dort im Hintergrund, Gripp der Kater, Schnipp der Hund. Leider ist, wie bald sich findet, ihre Sorge sehr begründet. Fips, der greift in ihre Schale und schon kommt es zum Skandale. Fips ist oben aufgekommen, Gripp von hinten festgeklommen. Raum, jau, mit Korb und Klammer geht's Trepp auf zur Bodenkammer. Jetzt wird Schnipp von Angst erfasst. Fips ergreift den Hinterquast. Daran schwingt er ihn herum, bis er schwindelduselt. Dumm zieht ihn dann wie einen Schlitten rückwärts auf des Hofes mitten, Lässt ihn schauernd mal soeben oberhalb des Brunnens schweben, Fährt ihn hierauf hinten nach, An der Rinne auf das Dach hängt ihn über den Kamin Und also verlässt er ihn. Peinlich wird der Rauch und stärker, Schnipp rumpumpelt auf dem Erkergrat, Als mit dem Korb beschwert Kater, Gripp nach außen fährt. Widerspenstig ist der Ast, Kater, Gripp hat seine Last. Meistens hat, wenn zwei sich scheiden, Einer etwas mehr zu leiden Und nach ausgestandener Pein Sind sie wiederum allein. Lieschen Schläft in ihrer Wiegen Fips Der achtet auf die Fliegen, Denn das macht ihm vielen Spaß, Wenn er so bei Lieschen saß. Jette, welche unter dessen Strümpfe strickend da gesessen, Sieht ne Wespe, Die verirrt an der Fensterscheibe schwirrt, Und sie treibt das Stacheltier in die Tüte von Papier. Lächelnd reicht sie Fips, die Tute, Dass er Gutes drin vermute. Jeder Argwohn liegt ihm fern, Darum öffnet er sie gern. Pick! Der Stachel sitzt im Finger Und der Schmerz ist kein geringer. Er zermalmt, So gleich gefasst, Das Insekt, Was ihm verhasst, Setzt sich wieder an die Wiege, Passt genau auf jede Fliege, Und die Jette lässt das stricken, Um ein wenig einzunicken. Eine Fliege ist darunter, Die besonders frech und munter. Jetzt sitzt sie auf Jettens Jacke, Jetzt auf Jettens warmer Backe, Schlapp! Da kriegt sie einen Hieb, Dass sie starb und sitzen blieb. Aber Fips hockt wieder da, Grat, als ob dies nicht geschah, Und mit sanfter Seelenruh Schließt er seine Augen zu. Musik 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 Wie gewöhnlich liest die Jette wieder nachts in ihrem Bette. Auf dem Kopf hat sie die Haube, in der Hand die Gartenlaube. Hieran will sie sich erfreuen, duselt, nickt und flummert ein. An das Unschlitt Kerzenlicht, daran freilich denkt sie nicht. Erst brennt nur die Zeitungsecke, dann der Vorhang, dann die Decke. Und schon treibt der Brenzelduft Finkens an die frische Luft. Vater Fink, er läuft nicht schlecht, rettet seinen Stiefelknecht. Mutter Fink, besorgt vor allem, rettet ihre Mausefallen. Jette schwebt vom Fensterrand, sie ist etwas angebrannt. Doch im Fass, woraus man wäscht, wird sie gründlich ausgelöscht. Aber weh, was fällt mir ein, wo mag unser Lieschen sein? Seht nach oben, Fips, der brave Held das Kind. Das Fest im Schlafe, aus dem Fenster, hoch im Raum, schwingt er sich. Zum nächsten Baum, höchst besorgt wie eine Amme, rutscht er abwärts an dem Stamme. Oh, welch eine große Freude haben nun die Eltern beide. Das war brav, was hier geschehen. Und sogleich wird jeder sehen, dass für Fips die gute Tat angenehme Folgen hat. Zur Belohnung kriegt er nun von verblümtem Zitzkartun eine wirklich ganz famose, hinten zugeknöpfte Hose. Dazu reizend von Geschmack einen erbsengrünen Frack. Ferner seine Leibgerichte, Kuchen, Wein und süße Früchte. Für die Ruhe nach Genüssen ein bequemes Ruhekissen und natürlich warme Decken. Doch zu solchen Ruhezwecken scheinen ihm noch viel probater Schnipp der Hund und Grip der Kater. Ärgern sie sich dann darüber, so ist das ihm umso lieber. Wahrlich, denkt man jetzt für sich, Fips, der hat es königlich. Aber ach, so ist der Schlechte. Niemals hat er, was er möchte und sein abgefeimtes Herz sehnt sich stets nach anderwärts. Einst an einem stillen Morgen, als noch tief im Bett verborgen schlummert die Familie Fink, geht's rum, bumm, klack, rack, plim, pink. Ja, seht, da liegt der Kaffeetisch und im gräulichen Gemisch Kessel, Trichter, Tassen, Köpfe, Löffel, Gläser, Eiernäpfe, Butter, Honig, Milch, Zigarren und man hört das Fensterknarren. Und der Fips verlässt im Saus dieses ehrenwerte Haus, um sich ferner zu zerstreuen und ein rechter Lump zu sein. Frohgelenkig sieht man ihn durch, die Saatgefilde fliehen mit der Pfeife, geht voran ahnungslos. Da wanders man plötzlich, stutzt er und erschrickt, denn der Hut wird eingedrückt. Und die Frau, die dortin wandelt mit Geschirr, wo sie mit handelt, oh, wie sehr wird die erschüttert. Alles Topfgeschirr zersplittert und nun fragt sie wehmutsvoll, wo sie denn von leben soll. In dem Haus, da weiterhin, wohnt der Bauer Dümmel drin. Dümmel, dem es unvergesslich und noch in Gedanken grässlich wie im Fips die Haare schor. Fips, ich sage, sieh dich vor. Doch was kann das alles nützen? Schon sieht er die Glucke sitzen. Dümmels Küchlein piepsen. Bannach, das ist ihr Grabgesang. Mord ist eine Schaudersache. Immer näher kommt die Rache. Zwar zuerst kommt nur Frau Dümmel, sie vernahm das Angstgewimmel. Mit dem Schrei, da kommt der Dübel, fällt sie rücklinks in den Kübel. Aber jetzt erscheint von hinten Dümmel mit der Schießeflinten. Ho, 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 ruft er und kennt ihn wieder. Dat is jo min Haares nieder. Fipps, bei diesem Donnerworte, springt geschwinde aus der Pforte und ihm nach, durch dick und dünn, Dümmel und die Dümmelin. Und schon kommen mehr daher, Töpfersfrau und Wanderer und, wie es der Zufall will, Mamsel Kropp und Köck und Krüll. Ja, man sieht sogar den Dicken und den Bettelmann auf Krücken. Alle machen lange Schritte, plötzlich heißt es, Kiek, da ist Sitte. Jeder hart, starr und stumm. Dümmel zielt, dann geht es, Wumm. Heftig ist der Flinte Stoß, denn nur schwierig ging sie los. Aber Fipps, den traf sie doch. Tief im Herzen sitzt das Loch. Angelockt von diesem Knalle kommen noch die anderen alle, Schnipp, der Hund und Grip, der Kater, Mutterfink und Fink, der Vater, Lieschen und die fette Jette sammeln sich an dieser Stätte. Keiner lässt von diesen allen eine Trauerträne fallen, ausgenommen nur die Liese. Arme Fipp, so sagte diese, während ihre Tränen flossen. Arme Fipp, ist tot, die Sassen. Man begrub ihn in der Ecke, wo an Finkens Gartenhecke weiße Doldenblumen stehen. Hier ist noch sein Grab zu sehen. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020